Wer verliert, muss nackt baden. Das Thumbnail, das er da ausgewählt hat. Also, mehr Clickbait kann man nicht machen. Wahrscheinlich machen sie es wirklich im Video, aber er hat das Video gut ausgewählt, dass er so ein Clickbait machen kann. Wer verliert, muss nackt baden. Ja, Abfahrt. Die Münze wird geworfen. Oh! Was? Über den Kopf! Jetzt habe ich komplett schon verschissen. Applaus. Wir sind in Basel, es bleibt spannend. Wir bleiben Ich drin. muss nur sagen, welches Outfit schöner ist. Ich bin am Essen. Nice Song! Freundinnen und von draussen, herzlich willkommen zu dem interkantonalen viralen Hit. Ich bin heute hier in Basel und wir spielen endlich wieder «Wer verliert, muss irgendetwas machen». Im heutigen Fall «Wer verliert, muss hier im wunderschönen Bächli nackt baden». Auf jeden Fall heute ein sehr schöner Garten. Wahrscheinlich Bächli, oder? Mein Bach ist ein Bach. Das hier, das ist ein Glunte. Und zwar der Jan von ADMSI TV. Salut miteinander. Wo kommst du? Easy Magazine. Ein Gruß an Cedric Schild. Ich bin von Easy Magazine. Ja, Zürcher gehen ja normalerweise nicht so gerne aus Zürich raus. Ich habe mich heute mal getraut für den Adi. Das Wetter ist gut, aber unsere Aufgabe nicht so. Das funktioniert so, wir gehen zu Leuten an, wenn immer... Der Typ ist sowieso eine Legende. Der Typ kennen wir irgendwie gar nicht so fest in der Schweizer YouTube-Szene, aber er ist hure ein frecher Sieg und ein selbstbewusster junger Mann. Sympathisch, aber auf No-Homo-Basis. Irgendwelche kleine verschiedene Challenges und für jede Challenge bekommt man einen Punkt. Der zuerst 8 Punkte hat, der gewinnt das Ganze und der verliert, muss eben nachher nackt in den Rhein kumpen. Das ist sehr nice, weil dann schwedelt alles um, aber man muss manchmal ein bisschen aufpassen, weil es gibt eben 3 Haie und die dann manchmal von unten anzapfen wie eine Kuhmilchmaschine. Also wir fangen ganz easy an. Jemand von uns ist A oder B, nachher gehen wir zu jemandem an, fragen A oder B. Die Zahl, die er sagt, der bekommt den Punkt. Willst du A oder B sein? Ich bin eher so ein B-Typus. Du bist B, ich bin A. Okay, die da vorne, die sind es gerade. A Und eben null positiv. oder B? B. Digga, ist das die Ernst? Ist das Digga ernst? Ist B? Sag dir, so ein B-Typus ist einfach beliebt. Vor allem B. Nein, jetzt B für Basel, jetzt wäre das. Nein, das ist der falsche Kontext. 1-0 für Zürich, so gehört sich das doch. Souverän läuft. Da machen wir gerade weiter und zwar mit der nächsten Aufgabe, die zu ADMSI TV auch passt. Und das wären Anmachsprüche. Wenn ich jetzt müsste sagen, wer wo ich lieber hätte, Zürich oder Basel, dann ganz klar Freiburg. Aber ich denke, da bist du wahrscheinlich auch nicht schlecht, oder? Ja, ich weiß, scheiß Witz gewesen, aber komm, mein Kanal steht für schlechte Witze. Ja. Jeder von uns bringt einen Anmachspruch, der, wo bei dem der Anmachspruch geklappt hätte, der bekommt den Punkt und dann steht es wahrscheinlich auch schon 2-0. Los geht's. Wir bräuchten euch ganz geschwind. You don't speak German? Dann machen wir nicht. Okay, have a wonderful day. Ich fange jetzt auch mal an. Glauben Sie an Liebe auf den ersten Blick oder soll ich noch mal schnell vorbeikommen? So gut. Nein, glaube ich nicht. Das ist natürlich ein guter Anmachspruch, aber meiner ist im Welt der Beste, das kann ich Ihnen jetzt schon mal sagen. Ich bin natürlich sitzen, ich bin eine Ehrenbude. Und zwar sind Sie wie Bananen in der Migros Nummer 1. Okay, nehme ich an. Haben Sie den verstanden überhaupt? Oh, der erste. Sie können mit ihm heimgehen, wenn Sie wollen. Für mich ist der Tag gelaufen. Ich habe absolut keinen Bock mit 2-0 für einen Zürcher, aber wenn es mit dem Anmachspruch nicht klappt, dann klappt es vielleicht mit dem Aussehen. Jetzt gehen wir zu jemandem an und fragen, wer von uns ist schöner? Ganz kurz einfach, wer von uns beiden? Der Typ hinter der Kamera hat wahrscheinlich Parkinson. Ja, gefühlt schon. Also, wie fest war das Ganze umschlägt, das war's komplett, Digga. Ist schöner. Attraktiver. Einfach, wer ist schöner? Scheisset nicht rein. Das ist eine blöde Frage, ehrlich gesagt. Ich finde es auch eine blöde Frage, wenn ihr ihm den Punkt gebt. Wieso macht ihr das? Das ist eine andere Frage. Ihren Punkt. Jawohl, mein Punkt. Oh mein Gott, so auf Corona angelehnt. Der verliert, muss nämlich nackt baden. Wenn ihr schauen wollt, dann könnt ihr kommen. Zürich ist trotzdem in der Führung, freut euch nicht zu früh. Es geht nämlich jetzt weiter vom Aussehen, was ich noch nicht gewonnen habe, aber jetzt vielleicht den Style. Und zwar fragen wir die Leute, welches Outfit besser ist und der Gewinner bekommt natürlich den Punkt. Ich muss nur sagen, welches Outfit schöner ist. Ich bin am Essen. Ich muss nur schnell sagen, wer von uns besser Outfit hat. Je pas français? Quelqu'un de nous a le plus meilleur Outfit. Einfach ins Basel gefühlt, also ja, ist nicht eine bilingue Stadt, aber gefühlt bilingue Stadt. Quelqu'un de Outfit. Perfektes Französisch. You. Oui. Ouais, toi. Moi? Merci beaucoup. Je t'aime.
Nicht schlecht, Props gehen an dich, Adi. Man müsste auch sagen, das wäre eine Weltpremiere gewesen, wenn ein Zürcher gegen einen Basler im Style gewinnt. Von dieser Aussage distanziert sich Adi Messi TV natürlich. Von dieser Aussage distanzierst du dich wie Zürich von der Tabellenspitze. 2:2, aber ich muss sagen, es ist ein bisschen Glück gewesen, die beiden Fragen. Ja, es ist ein bisschen Glück und es ist auch Geschmackssache, kann man sagen. Aber die nächste Challenge ist auf keinen Fall Geschmackssache. Und zwar gehen wir jetzt zu jemandem an und zeigen ein Talent. Die Person tut dann entscheiden, welches von diesen beiden Talenten besser ist. Hast du als Zürcher überhaupt ein Talent? Okay. Also er braucht ein bisschen Platz. He? Wow! Sehr gut, okay. Er rat, ja. Applaus. Ich weiss nicht, ob es ein Talent ist, aber ich spiele jemanden nach. Ich muss dafür kurz natürlich ein paar Sachen haben. Ich bin ein Millennial, wo ich nachspiele. Ist gut. Hast du das schon gesehen? Ist jetzt das deine Impression von einem Millennial? Das andere Talent, das ich habe, ist, ich bin Zürcher und kein Basler. Aber das wollte ich jetzt nicht bringen in Basel. Was sagst du, welches Talent von diesen beiden hast du besser gesehen? Rat eindeutig. Das Rad. Yes! Kommen Nein, ich finde nicht Millennial. Millennial, sie hat er perfekt nachgespielt. Einfach ein bisschen auf dem Handy chillen, oder? überhaupt von Basel? Aargau. Ach, weiterlaufen. Hallo, wieso willst du mit mir ein Foto machen? Weil ich dich von TikTok kenne. Was ist TikTok? Das ist eine App. Ah, ich muss ein bisschen runterkommen. Oder kannst du auf einen Stuhl draufstehen? Oh nein, jetzt bist du zu groß. Tschüss. So schnell geht es und der Zürcher ist schon nicht mehr in Führung. 3-2 für den Adi. Ich gratuliere. Jetzt machen wir etwas Einfaches, dass ich vielleicht auch mal gewinnen kann. Scherste Papier, jeder kennt es. Wir beide spielen jeweils einmal gegen jemand anderes Scherste Papier. Der Gewinner bekommt den Punkt, der Verlierer bekommt keinen Punkt. Ich muss schnell Scherste Papier gegen euch spielen und hoffentlich gewinnen. Scherste Papier. Ja, und da ist der Punkt für mich und der Adi. Machen wir aber Ching Chang Chong, das ist viel besser. Ching Chang Chong. Ching Chang Chong. Ching Chang Chong. Ja? Seht ihr? Es ist einfach ein dramatisches Spiel. 4:3. Im Scherste Papier haben wir beide gewonnen. Eigentlich interessiert mich nur, wer im Endeffekt muss nackt baden. Beim Adi habe ich schon alles gesehen. Aber beim Adam Messi TV wollte ich es gar nicht sehen. Und ihr, wer wird es gesehen? Es geht gerade weiter mit dem Daumenspiel. Jeder kann mit irgendjemandem das Daumenspiel machen. Ist natürlich nicht so ganz Corona-konform. Aber es geht aber, es ist auch nicht Corona-konform. Ich muss schnell gegen irgendetwas Daumenspiele spielen und gewinnen. Wer hat Lust? 3, 2, 1, go. Das war wirklich ein easy Sieg. Dann mache ich gerade gegen dich. Bist du gut in dem Spiel? Ich weiß nicht, was das ist. Ah, dann noch besser, dann gewinne ich vielleicht. Gibt es Leute, die nicht wissen, wie das Spiel funktioniert? Los. Das kennt doch jeder, das Spiel. Das kennt doch jeder, das Spiel. Aber ich hätte Real Talk, hätte einfach nicht mitgemacht. Hätte nicht mitgemacht. Mit den Händen hätte nicht mitgemacht. Lul. Zählt das? Ja, das zählt. Zählt, ja, okay, beide bekommen den Punkt. Danke euch fürs Mitmachen, ich wünsche einen wunderschönen Tag. Das ist das erste Mal gesehen, dass ein Zürcher ein Spiel gewinnt. 5:4, es bleibt weiterhin spannend, als wäre das geplant gewesen. Wir gehen zu Leuten und sagen, wer die beste Sonnenbrille hat, aber so ist das ein bisschen unfair. Darum, für dich, einfach mal die gleiche Sonnenbrille. Und so ist die Entscheidung wahrscheinlich relativ schwierig für die Leute, aber die Entscheidung muss natürlich trotzdem getroffen werden. Merci vielmals für den Beitrag. Eigentlich muss man sagen, hier, saftig, köstlich, schmöchtliche Hose. Wir gehen gerade Leute suchen. Oh, wir sehen hinter uns sind Leute. Entschuldigung, ganz kurz eine Frage. Sie müssen einfach sagen, wer von uns beiden hat die schönere Sonnenbrille? Sehr eine Fangfrage. Ich würde sagen, wir stellen sie lieber, wem steht sie jetzt besser? Oh, okay, da wird die Frage natürlich abgeändert. Wir sind in Basel. Es Fivehead, Brigitte, Fivehead. bleibt spannend, wir bleiben drin. Da kommt sie mehr zur Geltung, es sind weniger Haare im Gesicht, im Weg. Damit geht der Punkt zu mir, nehme ich an. Ja, würde ich jetzt sagen. Das ist auch wieder eine Frechheit heute, hier, was hier passiert. Man kann es kaum glauben, es ist ein Skandal. Sie wissen schon, wem sie gerade den Punkt geben. Am Zürcher. Ja, 5:5 steht für mich. Ich würde sagen, wir gehen einfach gerade direkt rein und gehen irgendjemanden fragen, wer von uns beiden sollte nackt baden. Wenn jemand sagt, du musst nackt baden, dann bekomme ich den Punkt, weil ich ja dann einen Schritt weiter weg bin vom Nacktbaden. Ich glaube, man versteht es, wir gehen jetzt irgendjemanden fragen. Who of us should go swimming naked in the Rhine? Ja, you. He, okay, thank you, that's nice. Yes. Aber du kannst es positiv sehen. Du kannst es jetzt eben so sehen, dass die will nackt sehen, zum Beispiel. Woran ist das positiv? Also, Das weiß ich nicht. Ja, es ist natürlich spannend gewesen, aber ich liege... Kann man doch, das ist doch gut. Er findet die attraktiv. Sehr schön. Kuss. vorne. aber nichtsdestotrotz, es kommt ein Spiel für den Zürcher. Und zwar müssen wir einfach beide... Ja, der Zürcher hat jetzt nicht mal Münz. Bist du Zahl oder Kopf? Ich bin Kopf. Der Basel ist Kopf, Zahl, das Money ist wieder in Zürich. Von dem her, wir legen jetzt einfach mal los. Hoffentlich hat da irgendjemand überhaupt noch Bargeld dabei während Corona-Zeiten. Wir brauchen dich ganz geschwind. Du musst uns nur schnell eine Münze werfen. Du bist von dem Messi TV, gell? Oh, ja. Schönen Tag, mach's gut. Kann irgendjemand von euch Was? Sie haben auch, okay. Ist das der Grund, Leute zu ignorieren? Okay. von uns eine Münze werfen? So richtig mit so weißt, mit so...
Mit so Drill. Oh! Was? Über den Kopf! Nein, das zählt nicht, das muss in der Hand landen. Oh mein Gott. Ja, ist Zahl in dem Fall. Es ist Zahl für mich, für den Zürcher. Ich hoffe, das Foto ist gut, aber nächstes Mal bitte die Münze besser werfen. Also, es ist unglaublich, 6:6, wir haben das nicht geplant, das ist wirklich so, aber... Wir haben das nicht geplant, es ist wirklich so. Je mehr, was sie sagen, desto mehr wirkt es so, als ob sie es geplant hätten. Das ist hier das Gesicht von Monsieur Jan aka Ademessi TV. Wir machen weiter mit dem nächsten, und zwar gehen wir jetzt jemandem einen Flachwitz erzählen und die Person kann dann entscheiden, welcher Flachwitz besser ist und welcher das schlechter ist, und der besser ist, bekommt einen Punkt. Nice. Darf ich mal ganz kurz einen Witz erzählen? Wieso kann ein Baum nicht laufen? Keine Ahnung. Weil er keine Füße hat. Wow. Ja, das war absolut ein schlechter Witz. Ich finde, du brauchst etwas mit viel mehr Humor. Und zwar, was machst du mit einem Hund, der kein Bein hat? Liegen? Nein. Um die Hüse, ja, weißt du? Jetzt habe ich komplett schon verschissen. Was machst du mit dem Hund auf jeden Fall, der dich um die Hüse zieht? Nein. Okay, warte, stopp. Nein, wir machen das schon schön brav fertig, oder? Was machst du mit dem Hund ohne Bein? Du tust ihn um die Häuser ziehen. Das ist scheiße. Du hast jetzt eine Chance, zu entscheiden, welcher Witz das besser war. Es geht auch um Performance, es geht um einen Auftritt. Ja, kann ich nicht so halb machen. Nein. Ja, also denke ich nicht. Yes! Oh mein Gott! Ich bin einfach wirklich ein Dude, der den Witz immer auf der Pointe maximal verschießt, weil ich es entweder schon falsch angefangen habe. Erzähl auch mal einen Witz bitte. Im Adi sein Profil hier. Also die Frisur, ganz ehrlich, das ist der Witz. Aber das, was du gebracht hast, das hat es auf ein neues Level gebracht. Wir sehen 7-6 für Basel und der Adi ist schon abgehoben. Jetzt geht es aber weiter mit einer neuen Challenge, wo ich mir sehr viel daraus verspreche. Zwar Stimme imitieren, ich bin nicht so gut in dem. Ich kann das so gar nicht. Ich probiere eine Stimme zu imitieren, aber ich kann es wahrscheinlich überhaupt nicht. Also jeder macht einfach eine Stimme nach, der es herausfindet, bekommt einen Punkt. Wenn er jetzt einen Punkt bekommt und ich auch einen, dann hat er aber trotzdem gewonnen. Also wir müssen jetzt schauen, dass der Punkt für mich sitzt, und ich glaube, die Männer haben keine Ahnung, wer du nachmachst. Ihr habt eine ganz wichtige Aufgabe. Ich mache eine Stimme nach. Ihr habt eine Chance. Also wenn ihr einen Namen sagt, sagt ihn nicht einfach so, sondern denkt gut darüber nach, welche Stimme ich echt nachmache. Hallo meine Lieben, schön seid ihr wieder hier, schön habt ihr wieder eingeschaltet. Heidi Klum. Nein. Hallo meine Lieben. Ich sage einfach mal ganz auf entspannt, die gute alte Bibi. Bibis Beauty Palace. Bitte komm, bitte, es ist das. Ich glaube, der Punkt geht an mich, Adi. Okay. Wie blöd kann man sein? Wie blöd. Deine Stimme ist erkannt worden, ich habe jetzt noch eine Chance. Es steht 7-7. Das heisst, es bleibt spannend, es liegt alles an mir, es liegt an meiner Performance. Ich suche jemanden und ich mache jemanden nach. Du musst dir gut überlegen, du hast eine Chance zum Sagen. Wenn du es richtig sagst, dann habe ich das ganze Spiel gewonnen. Das heisst, du bist the man of the match. Ist gut, bist bereit. Es wird vielleicht ein bisschen cringe, aber... Ja, ist klar, oder? Da bin in der Freien Strasse zu Basel, oder? Ich bin eigentlich in Münchenstein aufgewachsen, oder? Und dann mit den Kollegen oder ein bisschen shooten manchmal. Bitte. Roger Federer, komm jetzt bitte, das ist der Roger, bitte. Ein bisschen andere Sachen spielen, oder? Ist klar. Aber ich glaube, du solltest... Der Roger. Der Roger! Jawohl! Merci vielmals. Auch mit der Handklatsch gehen wir mit so machen. Merci vielmals. Leute, dritter Sieg im dritten Video. Jan, komm da an. Ich darf dich jetzt nicht umarmen. Ich halte jetzt auch meinen Arm in der Luft wegen Corona, weil wir heute noch niemanden berührt haben. Ich ziehe jetzt meine Sonnenbrille an, damit man meine Tränen nicht sieht. Ich weiß gar nicht genau, wo ich anfangen sollte. Ich bin auf Basel gekommen mit dem klaren Ziel zu gewinnen. Und meine Auswärtsstärke hat jetzt sich wieder mal gezeigt, ist noch nicht ganz auf dem Stand, wo ich sie brauche. Ja, drittes Video, dritter Sieg, aber am Anfang wirklich ein fataler Fehlstart, 2-0 hinten. Ja, den gut aufholen, gerade das 3-2 gemacht. Und ab dann ist es für mich nur noch ein Heimbringen gewesen. Es hat sich für mich jetzt nicht irgendwie anstrengend oder so angefühlt. Eigentlich ist alles gut gelaufen, anfänglich. Und dann auf einmal irgendwo der Einbruch gekommen. Oha, da hat die Messi TV schon verheiratet. Maschallah, bei dem läuft kaputt. Ich glaube, ein Stück Motivation. Wahrscheinlich verheiratet mit dem... Das ist doch der Mittelfinger, oder? Wieso hat der Ring auf dem Mittelfinger? Ey, Digga, Jan, also wirklich verdient verloren. Die Zone hat am Schluss auch gefehlt. Durchhaltungsvermögen. Jetzt gilt es für mich, das abzuhaken. Irgendwo durch kann man natürlich auch sagen, wir Jetzt ganget doch gar nachbaden, ich mag nicht mehr warten. gönnen am Adi die Siegesserie, und andererseits muss ich aber auch sagen, ich finde, ja, knapp gewesen. Aber ein klarer Sieg ist es nicht. Also, abhaken heisst es jetzt für mich und weiter schauen und zuerst mal eine gute Abkühlung. Ich muss heute nicht nackt baden, das ist für mich auch positiv, weil ich wüsste gar nicht, wie man die mehrere Meter lange Schlange ins Wasser bringen, ohne dass man es dann irgendwie auf dem Video sieht. Von dem her gut für mich. Wir schauen vorwärts aufs vierte Video, auf den vierten Sieg. Genau. Der Fischerhut ist wieder on fleek. Wir sind angekommen beim Spot. Hier schön zum Reinkumpen. Hier hinten ist der Steg von der Fähre. Bist du ready? Ready kann man dem noch nicht sagen. Jetzt nackt.
hat es mir noch ein zu wenig Leute. Ich finde, da müsst ihr schon noch ein bisschen mehr zuschauen, sonst lohnt sich das ja. Also die Hose hast du noch an, von dem her alles easy. Da ist übrigens noch der Olli, der hat das Video gefilmt. Also, Kameraperspektive oder Kameraführung, Oli. Das müssen wir nochmal lernen. Hallo Oli. Er ist ein sehr gesprächiger Mensch, er redet wirklich sehr gerne. Digga, wie gesagt, du darfst aufpassen von den Reinhaien, weil die von unten manchmal so ein bisschen... Soll ich zuerst einen Strip oder direkt nackt? Grabblut? Okay. Ja, das ist ja meine. Oh shit! Yo! Bist du deine Hose? Feuer der Hut! Hast du nice gesehen? Sehr nice Abkühlung. Hat er... Hat einfach die Hose, hat er einfach so abgezogen, einfach, das hier, also wirklich, er kennt schon nichts, der Typ kennt schon nichts, also wirklich Respekt, ich hätte das nie gemacht, ich hätte das nie, weil, ja, keine Ahnung, ich bin einfach viel zu ein scheucher Typ für das, kennt ihr nicht. Abbissen? Abbiss hat er nicht, abladiert hat auch niemand. Du bist eigentlich so ein bisschen wie ein Köder zum Fischfangen, weißt du? Das Würmel ist halt so der Köder, dass das Fisch abbisst. Aber es hat nicht funktioniert, man hat keinen Fisch gefangen. Ich glaube, du brauchst eben schon einen grösseren Köder. Merci vielmals, bist du dabei gewesen. Wir haben auf eurem Kanal ADMessi TV auch noch ein Video gemacht. Link ist in der Beschreibung. Wir sehen uns beim nächsten Video. Liket, abonniert, ihr wisst, was ihr machen müsst. Und ich mache jetzt noch ein offenes Brett und das macht mega weh. Oh, shit, Digga! Nice Video gsi, Adi. Ganz entspanntes Video mit dem ADMessi TV. Habe ich wirklich witzig gefunden. Bitte mehr solche Sachen, das ist sicher eine geile Sache, witzig und man kann gute Clickbait-Thumbnails draus machen. Du Mensch.